Der Schnee von Robert Walser Der Schnee fällt nicht hinauf, sondern nimmt seinen Lauf hinab und bleibt hier liegen. Noch nie ist er gestiegen. Er ist in jeder Weise in seinem Wesen leise, von Lautheit nicht die kleinste Spur. Glichest doch du ihm nur. Das Ruhen und das Warten sind seiner überaus zarten Eigenheit eigen. Er lebt im sich hinunterneigen. Nie kehrt er dorthin je zurück, von wo er niederfiel. Er geht nicht, hat kein Ziel. Das Stillsein ist sein Glück.